Herzlich willkommen, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer in unserem Format Naturmedizin. Ich habe heute die große Ehre und Freude, wieder mit Deutschlands bekanntestem Wasserexperte hier zu reden, zu diskutieren, zu analysieren und Ihnen Wissen zu vermitteln. Erich Meitert ist heute wieder da. Ganz herzlich willkommen, lieber Erich. Habe die Ehre. Ebenfalls habe die Ehre. Schön zu hören. Ja, vor 2 Wochen hatten wir ein Gespräch eben über das Trinkwassermärchen und du hast uns eine Folie mitgebracht, die wir heute auch wieder einblenden, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer. Sie sehen hier diese Altlasten, Erbe der Vergangenheit. Wir hatten das letzte Mal über die militärischen Altlasten gesprochen, was ja unglaublich große Zahlen sind in Deutschland, Österreich, aber auch bei uns in der Schweiz. Ja. Das Zeug korrodiert, das Zeug geht kaputt, das muss entsorgt werden. Es gibt Giftstoffe ab. In Ufernähe, vor allem ganz nah am Ufer, da siehst du laufend Filme, weil man hat ja das damals alles ganz schnell in alle Flüsse, Seen, Bäche oder in Sumpfgebiete reingeworfen. Und wenn ich heute, da gibt es im Umweltbundesamt auch ganz tolle Zeichnungen, da siehst du alte Fabriken, die wurden da halt aufgebaut und dann wurde praktisch schon mal aus dem typisch, so Schweiz wäre ja auch wieder typisch, Basel gibt's ja Wohngebiete, das sind die Chemiefabriken und da wird das abgerissen, dann siedeln die aus und dann wird da ein neues Wohnareal gebaut. Und so haben wir es bei uns auch in Oberbayern, in Kirchsee und zum Beispiel, da war Bayerns größte Umweltsünde. Auf der linken Seite ist alles verbaut und auf der rechten Seite haben wir dann Bodenproben genommen, da liegen 8 Hektar perfektes Bauland, direkt an der S-Bahn, Münchner Speckgürtel liegen und man sagt halt ungefähr 200 Jahre dauert es, bis abgebaut ist. Aber weißt du, was ich immer wieder höre, ist, ja, egal wie viele Stoffe wir da eigentlich haben, und mein Wasser kommt ja über die Kläranlage zu mir. Ja. Gut, und dann ist es sauber. Also wir haben in Deutschland ungefähr 9.400 Kläranlagen. Ich glaube, ja, 9.500 Kläranlagen haben wir. Die haben im Prinzip 3 Reinigungsstufen, nur Baden-Württemberg und die Schweiz haben 4 Reinigungsstufen. Das alles, und ist jetzt als Gegensatz zu sagen, die Universität Bayreuth hat einmal 1 Tonne Biomüll, einen Kubikmeter Biomüll analysiert und haben 400.000 Teile Mikroplastik gefunden darin. Also wie kann das jetzt alles sein? Die Kläranlagen sind jetzt natürlich, wenn man mal schaut, die 3 Klärstufen, die eigentlich in Österreich, Deutschland praktisch vorwiegen, da ist ein Klärschlamm, da ist ein Rechen, dann setzt sich nieder, dann kommt die Mikrobiologie, aber auch Professor Franz Daschner, der Einzige, der einen Europäischen Umweltpreis bekommen hat, der hat zum Beispiel nur gesagt, Kläranlagen sind Umsteigebahnen für resistente Keime und Bakterien. Und wir kennen ja auch jetzt mal, ich sage nur öffentlich-rechtliche Fernsehsender, dass einfach die Fische verweiblichen etc., was in diesen Gewässern los ist. Und so. Was nimmt denn eine Kläranlage mit 3 Stufen nicht raus? Ja, Hormone, Medikamentenrückstände, Schwermetalle und diese Dinge. Und wie sieht es bei den 4-stufigen aus, den noch modernen? Da wird dann Ozonisierung noch gemacht, also mit Ozon und nochmal mit Mikrobiologie. 4 oder 5 Stufen, das ist eigentlich das Maximum. Aber auch da kommt es hinten und vorn bei weitem nicht raus. Also die Medikamente sind einfach drin und die Hormone? Ja, und die interagieren natürlich miteinander. Isoliert ist jedes Einzelne natürlich nicht schlimm, aber es ist ein Cocktail. Und mich hat einmal ein Satz vom Leiter der Technischen Universität München, da hat man nämlich in München, unser gutes Wasser, das Wasser in die Isar gelaufen ist und dann haben die in Garching bei München, da haben die das Wasser rausgefischt und dann hat man diesen Professor gefragt, wie das so ein Medikamentencocktail drin ist und dann hat er gesagt, ja, dieses Wasser, das jetzt die Kläranlage in München verlassen hat, das kann man als, festsitzen, geplatzte Apotheke bezeichnen. Eine geplatzte Apotheke verlässt es. Und man muss ja sagen, in der Mikrobiologie, was ja super ist, man könnte ja die Kläranlagen wesentlich besser machen. Und du musst wissen, ich habe Whistleblowers. Ich habe über diese 25 Jahre, wo ich forsche, natürlich viele Leute kennengelernt, die Kläranlagenmeister sind. Aber Sie sind ja jetzt schon wahre Künstler, diese Kläranlagen, mit dem, was Sie da in diesen Massen leisten. Sage ich immer wieder. Was müsste denn noch gemacht werden? Ist also die Lösung eine Umkehrosmose in die Kläranlage? Wir haben ja schon mal... Nee, es geht nicht. Eben, geht ja nicht, weil da müsste ich ja alle Leitungen ersetzen, oder? In Deutschland haben wir genau amtlich registriert, Stand jetzt vor 2 Monaten, 594.000 Kilometer Leitungen. 594.000. Und die brechen ja zum Teil auch schon durch. Sind zum Teil mit Asbest. Und ich habe einen Blog und der heißt
Wasseralarm. Bei uns auf der Service-Homepage ist Trinkwasseralarm. Und jeden Tag, also fast jeden Tag mache ich mir die Mühe. Und du in Deutschland, ich habe die Deutschlandkarte, die kannst du aufscrollen und da tue ich nur Havarien sammeln. Nur um das Bewusstsein zu machen, du wohnst in Recklinghausen oder in Rüdesheim oder in Regensburg, dass du dann nachforschen kannst, okay, und dann mache ich da nur einen Punkt rein und tue den entsprechenden Link dazu, zu dieser Dokumentation. Also da war Wasserrohrbruch, da wieder E. colis. Und ich muss sagen, es gibt diesen Bericht, den haben wir glaube ich auf Stick auch sogar, aber ich habe nur einen Auszug hier aus dem, ich habe diese Dokumentation über die Arbeit der Kläranlagen, gibt es vom Umweltbundesamt auch bei uns einzusehen, und zwar der Bericht von 2014 bis 2016. Da ist jedes Klärwerk aufgeführt und die Schadensfälle, wo es gefehlt hat. Und dann habe ich zum Beispiel, was weiß ich, nicht München, München ist ja 2 Seiten, aber jedes kleine Kuhdorf hat auch irgendwo mal eine Havarie gehabt. Und dann zum Beispiel habe ich mal in Niedersachsen, da ist am meisten, und in Hessen, dann schaue ich mir das an, da gab es eine Havarie, wegen der Leitfähigkeit, das verstehen wir alle am besten. Und dann schaue ich aber die amtliche Analyse, da ist natürlich nichts drin von der Leitfähigkeit, aber die haben immer wieder Vorfälle gehabt von der Leitfähigkeit. Und dieser Bericht vom Umweltbundesamt über die Trinkwassers, über diese Klärwerke und was da passiert ist, der ist genau 559 Seiten. Eng gedruckt, keine Bilder, nur ganz nackte Zahlen, wo was in welchem Werk passiert ist. Wenn du dir das anschaust, es ist ein Grauen. Und darum habe ich da meinen Ordner heute mal kurz mitgenommen. Da steht also einmal drin, ist interessant, Liste der Aufbereitungsverfahren und Desinfektionsverfahren. Wie viel meinst du, dass das sind? Also jetzt die aktuellste Version, Dezember 2020. Also Aufbereitungsverfahren und Desinfektionsmöglichkeiten. Es sind 78, die das Klärwerk verwenden darf. Nur um es genusstauglich zu machen. Das schon. Und dann das ist aber auch eine Leistung, 78, oder? Ja, genau. Also ich sage jetzt zum Beispiel mit B ein Ort, jetzt sehe ich mal hier als erstes Bad Hindelang. Das ist im Allgäu und da siehst du, was hier war. Und zwar Bezeichnung, betroffene Parameter, wo es nicht gestimmt hat. Benzol, Bor, Bromat, Chrom, Cyanid, Fluorid, Pestizide einzeln, und zwar Atrazin, Benzanon, Pestizide einzeln, dann Durion, da haben wir es wieder, Hexation etc. Also nur im Bad Hindelang, also ohne dass ich das, nur weil ich es hier so speziell einmal mir ausgedruckt habe, ein Teil. Und das geht nur hier weiter, das sind jetzt ungefähr bestimmt 30. Dann Bleichacht, Dietmannsried in Oberbayern. Das heißt, diese Stoffe sind die Grenzwerte zu hoch? Da gab es Beanstandungen. Geforderte. Aber ich meine, das sind ja nur das, was gemessen wird. Sie messen ja kein Glyphosat, Sie messen ja keine Medikamentenrückstände, Sie messen kein Blutdruckmittel, Sie messen ja kein Glyphosat. Es sind ja einfach nur so ein paar Stoffe vordefiniert, oder? Ja, Pestizide zum Beispiel. Jetzt habe ich hier Bruchköbel, das ist in Frankfurt, da ist eine ganze Seite, DIN A4. Ist da alles. Also, das ist amtlich, das ist registriert, aber jeder wird in dem Glauben gelassen, es ist so super, es ist so gut. Weißt du, was mir so Sorge macht, ist, ohne Wasser kein Leben. Ich frage mich einfach, was macht dieses Wasser, was wir durch Missachtung der Werthaltigkeit, Wertschätzung gegenüber dem Thema Wasser, was wir da kaputt gemacht haben, was hat das für Wirkung für unsere Gesundheit? Katastrophe. Aber wir leben ja jetzt in Zeiten des Umbruchs. Ich glaube, das kann man schon sagen. Wir leben jetzt in einem Informationskrieg. Ich bezeichne den als Krieg, ohne dass ich sage, wer gut und böse ist. Aber wir haben jetzt sehr konträr, das sind so Leute wie ich, die sagen, ich schaue nur, was die Behörden schreiben. Und dann denke ich mal, was du sagst. Und nämlich, wie ist sauberes Wasser? Und was macht es? Weil jeder Stoffwechsel geht über Wasser. Jeder Stoffwechsel. Und Wasser, das heißt ja immer, Wasser ist Leben. Was ich gut messen kann, wenn ich jemand das Wasser entziehe, dann geht er ein. Er wird bewusstlos und er wird sterben. Das ist halt immer das Thema. Und da kommen wir auch sicher noch in einer Sendung drauf auf Professor Pollack. Du siehst ja, wir denken ja immer, Wasser ist H2O und das gibt's fest, flüssig, gasförmig. Das stimmt ja hinten und vorne nicht. Immer wenn Wasser mit einer Oberfläche in Berührung kommt, außer mit Teflon, bildet es eine Zone, die negativ geladen ist.
Also Bayerischer Bierbach, hast du schon mal Wasser gesehen? Du schneidest den Menschen auf, da ist 2/3 Wasser, wo ist das Wasser? Du hast eine Wassermelone, da weißt du, 99% ist Wasser. Wo ist das Wasser bitte? Wo ist H2O? Es gibt kein Wasser. Aber jeder sagt, das Wasser ist da. Die inneren Organe, Herz, Lunge, Milz, Leber, Niere, alles hat 70 bis 95% Wasseranteil. Gehirn hat 90% Wasser. Momentan zweifle ich aber, dass hier einige akute Wassernot haben. Die Dehydrierung, die zittern schon öffentlich so. Aber alles hängt am Wasser. So, und um das kümmert sich niemand. Und was ist die Folge? Und dieses Wasser übrigens, diese Oberflächenspannung, wenn du 1 Liter von dieser Oberflächenspannung nimmst, was meinst du, wie schwer ist es? 20 Mal ungefähr. Nein, 1,4 Kilo. 1,4 Kilo Oberflächenwasser gegenüber dem darunter. Dem normalen, ja. Das ist aber spannend, oder? Ja, und wenn ich jetzt diese Zonen habe, die negativ geladen, die alles ausschließen, und da komme ich auf die ganz entscheidenden Dinge, warum das Wasser der Schlüssel ist für jede Heilwerdung, für jede Entgiftung, auch beim Dunkelfeld. Da können wir dann abschweifen. Du kennst jetzt Dunkelfeld, klar, das ist Geldrollenbildung. So, und der Geldrolleneffekt. So ist der Geldrolleneffekt. Warum funktioniert das? Das lohnt sich jetzt abzuschweifen. Ja, keine Ladung, oder? Ja, pass auf. Aber immer, wenn Wasser ins reingeht, bildet es diese negativ geladene Fläche. Die negativ geladene Fläche schließt alles aus. Also die schließt alles. Das heißt, die Zelle wird negativ. Jetzt hast du den Geldrolleneffekt. Das heißt, du hast die roten Blutkörperchen aneinander geklebt. Jetzt gibst du denen Wasser und damit haben das Wasser eine negative Ladung und negativ stößt sich nach den Gesetzen der Physik immer schon ab. Genau. Und das ist der Punkt vom Geldrolleneffekt. Das ist nur Hydrierung. Ja, und jetzt hast du den Sauerstofftransport, gell? Und wenn du das nicht machst, dann wirst du krank werden. Das ist eindeutig. Die Frage ist nur, wo sind deine Schwachpunkte, wo ist deine Genetik? Das hat ja der Thomas Cohen bei Krebs und die neue Biologie des Wassers. Also Wasser, und ich kann es nur deshalb sagen, weil ich 15 Jahre lang sauberstes Wasser verkaufe aus den Filteranlagen und was ich an Feedbacks habe und an Dankeschreiben und an an Berichten, die besten sind ja, jetzt sage ich mal, Leute, die seit 25 Jahren Osmose trinken, aber Osmose ist ja nur ein Teil, wissen wir ja. Aber die berichten mir halt, wie es ihnen jetzt geht nach 25 Jahren oder dampfdestilliertes Wasser. Also der Körper heilt sich selber. Das Wasser gehört zum Versorgen und Entsorgen. Nicht, dass wir da an glauben, wir dürfen ja erstens keine Gesundheitsaussagen machen, aber ich glaube auch zutiefst dran und ich probiere es immer wieder an mir selber aus. Wenn du zu wenig Wasser trinkst, verlierst du deine Energie, deine Vitalität und du merkst, so, mir geht's so, da merke ich, wie alt ich bin, und wenn ich jetzt mich gut hydriere, jeden Tag 3 Liter Wasser mindestens trinke, dann merke ich, dass es einfach absurd ist, zum Beispiel alt zu sein. Das ist Blödsinn. Es ist nicht wieder was anderes. Aber jetzt bleiben wir. Ja, ich habe noch 2 andere Sachen zum Einspruch. Und zwar einerseits, ich glaube, wir sollten uns alle wieder an dem orientieren, was der liebe Gott uns geschenkt hat, in Reinstform. Ja. So, und wenn wir einfach sagen, wie war der Apfel vor 50 Jahren, wie ist er heute, dann wissen wir auch, was ist eigentlich göttliches Geschenk, was ist gesund und was nicht. Wir wissen es eigentlich. Wir sollten uns einfach wieder darauf sensibilisieren, was ist die Natur, was ist das Geschenk der Natur. Ja. Aber ich bin eigentlich ganz stolz auf dich. Und zwar hattest du letztes Jahr, wurdest du eingeladen von einem Ärztekongress. Und da interessiert mich sehr, wie haben denn die ganzen Ärzte reagiert, darauf zu erfahren, wie bedeutsam aus deiner Sicht Wasser für die Gesundheit ist? Also ich mache jetzt lieber, glaube ich, für Kinder da Vorträge, klar, aber... Du machst lieber für Kinder Vorträge? Ja, ich weiß, aber wie haben die reagiert? Das ist so ein Vortrag, du kriegst dann deine Ärztepunkte. Ja, ich habe halt sehr viele Ärzte, die mir Kunden schicken, sehr viele. Und wo man miteinander, vor allem mit Heilpraktikern, kann ich sensationell zusammenarbeiten. Es ist so wie jetzt auch, es gibt 2 Fronten. Die einen sagen, ja, der Wasser ist wichtig, aber du kennst ja den Spruch, hat unser Probst ja immer gesagt, Karl Probst, was bringt den Arzt um sein täglich Brot? Es ist A, Gesundheit und B, der Tod. Darum hält er uns, auf das er lebe, zwischen beiden in der Schwebe. Und die Ärzte meinen es wirklich gut. Absolut tolle Menschen. Bloß es wird nicht gelehrt. Es ist nicht so. Ich kann doch nicht ein Berufsbild erschaffen, wo das Ziel ist, dass du mich nicht mehr brauchst.
Das steht nicht im Studium. Und wer schreibt die Pläne fürs Medizin- und Pharmastudien? Es sind nicht die Ärzte, die meinen es wirklich alle gut. Aber dass man sagt, es gibt Möglichkeiten, dass du mich nicht mehr brauchst. Ich sage ganz oft, also bitte, aber es ist stimmt, ich sage, frag ja nicht deinen Arzt oder Apotheker. Weil die Natur, wie ist das du sagst, die Natur, die richtet's. Und natürlich war ich glaube, auf 4 Ärztekongressen war ich eingeladen. Und das ist schon schön. Aber wo fange ich jetzt an? Das ist relativ schwer. Aber was mich jetzt mehr interessiert, was ich gerade gesagt habe, der Pollack, diese EZ-Zonen. Wenn ich also praktisch das Wasser nehme aus dem Körper, dann bist du bewusstlos. Das konnte der ganz toll messen. Und wenn ich dir aber Infrarotlicht gebe oder dich gut hydriere, dann steigt diese Zone ums 5-fache. Und die 5-fache ist negativ geladen, die hat Elektronen. Das ist der Strom des Lebens. Die Hydration ist der Schlüssel für alles. Und das kann man... Infrarot, das heißt, wenn du in eine Infrarotsauna gehst, gut getränkt bist mit viel Wasser, die Zone dann wird 5-fach größer. Siehst du? 5-fach vergrößert sich. Und das heißt für die Gelenkschmerzen herrlich, oder? Ja, bei Gelenkschmerzen, da haben wir ja den großen Titel, warum quietscht das Knie nicht? Und das Entscheidende ist ja, was hat Wasser für eine Kraft? Wasser hat eine Kraft, wir kennen es von den alten Ägyptern, die haben, damit sie die Granitblöcke runterkriegen, müssen die sprengen. Wie geht Sprengen? Ganz einfach. Du nimmst einen Keil, den wässerst durch und wartest bis, oh Herr, lass es Abend werden. Und dann wird's Abend und sprengst den. Das Zweite, du bringst von Indien, bringst du zum ersten Mal Reis und Linsen nach Europa, Reis. Und dann regnet es auf die Schiffe, auf einmal reißt die Schiffe. Dann gehst du auf deinem Weg spazieren hier in der schönen Schweiz, im Frühjahr, auf einmal siehst du, der Gehweg platzt. Dann gehst du jetzt raus in deinen Garten, dann siehst du auf einmal, ui, der Krokus kommt raus, ja, wie gibt's denn, das ist doch noch kalt, es ist Schnee und die bahnen sich ihren Weg. Also was gibt's? Also was hat Wasser für eine Kraft? Und jetzt müssen wir den Vergleich machen. Ich habe eine, und das Schönste ist halt, was sich jeder vorstellen kann, eine Rosskastanie. Und aus der Kastanie wird ja ein Bäumchen. Ich habe das bei meinem Bau in Schliersee, habe ich gesehen, wie plötzlich, da war noch, die Kastanie war zur Hälfte offen und dann ist schon eine Pflanze rausgewachsen. Direkt die Kastanie. Und jetzt ist die entscheidende Frage, welche Kraft muss sie entwickeln, damit sie platzt. Also die Größe ist 2,5 Quadratzentimeter. Jetzt im Vergleich, das habe ich von Professor Pollack, das ist wissenschaftlich anerkannt. Welche Kraft muss sie entwickeln oder entwickelt sie, nachgewiesen mathematisch, dass es hier platzt? Es ist 297 Kilo. 3 ausgewachsene Arbeiter auf 2,5 Quadratzentimeter. Das ist unglaublich, oder? Unfassbar. Ja, aber das ist es. Und was aber wie das Reiskorn, das ein Schiff zum Platzen bringt, sind ja auch ähnliche Werte. Ja? Und was ist es? Es ist Wasser. Und was bringt es zum Explodieren, zum Krachen? Es ist das Licht. Das Licht treibt uns an. Und jetzt könnte man natürlich sagen, ja, aber im Meer unten, da ist kein Wasser, da gibt's kein Licht. Doch, es gibt Infrarotlicht. Und das Schönste, wenn ich einen Menschen bewusstlos mache, dann hat er keine EZ-Zonen. Töten könnte ich ihn. Erst der Professor Woikow hat übrigens das Experiment gemacht. Der hat Pflanzen in völlige Dunkelheit gestellt, 1 Jahr, und nach einem Jahr hat er immer noch das Licht gehabt in den Pflanzen. Nach einem Jahr, Professor Woikow, ist auch bei Pollack drin. Aber die Kraft des Wassers mit 300 Kilo auf einen Kubikzentimeter. Und jetzt ist das Entscheidende, warum quietscht das Knie nicht? Jetzt kannst du dir vorstellen. Ups, haben wir nein, mach nur weiter. Ja. Also, immer wenn das Wasser die Oberfläche berührt, hat es doch diese unheimliche Energie. Die ist negativ geladen. Jetzt sage ich mal, Oberschenkel, negativ geladen. Unterschenkel, negativ geladen. Elektronen. In der Mitte sind die Protonen. Die wollen aber auskommen. Das heißt, du kannst es nicht zusammendrücken. Du kannst es vorstellen wie bei einer Glasscheibe. Eine Glasscheibe, wenn kein Wasser hat, dann macht nichts, wenn es trocken ist. Aber wenn die Glasscheibe nass ist, brauchst du ein Pferdefuhrwerk, dass du die Glasscheiben auseinanderbringst. Und jetzt kannst du dir vorstellen, im Oberschenkel hast du deine Schicht, die ist mit diesem Wasser mit negativer Ladung, an der anderen Seite negative Ladung, also stoßt sich ab. Und die Protonen in der Mitte, die stoßen sich auch ab, aber die können nicht aus, weil wir haben natürlich die Kapsel rum. Und so ist ja auch bei den Händen auch. Die haben die Kapsel rum. Und wenn ich jetzt reinstes Wasser habe,
dann habe ich eine Kraft. Und jetzt nochmal was beim Leitungswasser. Wenn ich Wasser, es gibt den Ohmschen Widerstand. Da habe ich ein Heilwasser, das hat einen Ohmschen Widerstand ist das von oder? 500. Nee, das ist die Spannung. Das Okay. ist wieder was anderes. Der Ohmsche Widerstand war mal, die Trinkwasserverordnung 1980 hat gesagt, die deutsche, du brauchst mindestens 2500 Ohm Widerstand. Das heißt wenig leitende Teile. Der Wert ist verschwunden. Aber ein gutes Wasser, und da nenne ich es Lauretana. Lauretana gibt auf ihrem Etikett an 60.000 Ohm Widerstand. Ein Osmosewasser, gut gefiltertes Wasser, hat auch 60.000 Ohm Widerstand. Aber Leitungswasser hat einen Widerstand von 1500, 1500 und ein gutes Wasser, Plose, Lauretana, Black Forest und solche Wasser, die haben alle 40.000 bis 60.000 Ohm Widerstand. Und das kannst du nicht zusammendrücken. Das geht nicht. Ich habe Folien, die blenden wir dann noch ein. Da sind genau das Thema drin. Und jetzt musst du dir vorstellen, ein Knie, das schlecht hydriert ist, das wenig Flüssigkeit drin hat, das beginnt irgendwann zu reiben. Und so kannst du vorher machen, alles was sich reibt, entzündet sich. Das ist ganz logisch. Und darum mache ich immer wieder die Versuche, also ich habe da vorhin schon gesagt, ich habe Idealgewicht. Ich habe 20 Zentimeter, bin ich zu kurz, aber mein Gewicht ist 100% ideal. Weil ich laufe 8 bis 10 Kilometer auf Beton und habe keine Knieschmerzen. Immer wieder habe ich es, erst am Samstag bin ich 8 Kilometer gelaufen auf Beton und natürlich merke ich, dass ich 65 Jahre bin, aber ich habe keine Knieschmerzen. Und ganz viele von diesen Osmoseleuten und von dampfdestillierten Leuten sagen zu mir, also alles tut mir weh, also mir tut nichts weh, aber Schultern, Gelenke etc. Weil wenn du jetzt ein Wasser trinkst mit sehr viel Stoffen und zu wenig trinkst, die zwei Sachen, zu wenig und schlechte Qualität, die inneren Organe brauchen das Wasser zum Überleben, und zwar Tag und Nacht. Du kannst nicht sagen, dein Herz schlägt 3 Stunden nimmer, Niere halt nicht, Niere hat 2000 Liter, wo durchfließen. So, wenn du dem nicht das Wasser gibst, dann muss er wandeln. Der braucht es. Also, und er muss es sich erstens aus Bereichen holen, die du nicht zum Überleben brauchst. Da spreche ich jetzt über Magen-Darm. Und das Zweite ist, er muss Energie aufwenden und er muss den Müll abladen. Also er muss irgendwo sich klauen. Sage ich mal hier, Schultergelenke, er muss sich da irgendwo klauen, er muss umwandeln und dann muss er den Müll wieder wegbringen. Und darum ist es, wenn die Leute so alt werden, ja, was schaust du an? Sie sind erstarren direkt und sie haben keine Energie mehr, weil sie die ganze Energie brauchen, um zu wandeln. Der Organismus, das ist so, wie wenn ich einen Schweinsbraten esse und dann noch 2 Weißbier dazu, noch Mittagessen, dann kann ich kein Marathon laufen. Dann bin ich einfach ein bisschen platt, weil die Energie geht woanders hin. Und genauso ist es auch mit den Leuten, wenn die alt werden. Darum sage ich, es geht nur entgiften, entschlacken, raus mit dem Müll und der Körper heilt sich selber. Wasser ist das wichtigste Lebensmittel. Heilen tut sich der Körper, aber nur gib ihm bitte die Chance und schau, dass rauskommt. Und das geht aber nur mit einem Mittel, das versorgt und entsorgt. Und nichts anderes ist, wenn du jetzt umziehst, dann sagst du auch nicht, du Spezi, jetzt gib mir mal einen Umzugswagen, da ist jetzt so die Hälfte drin von gestern, aber das macht nichts. Du kannst weniger transportieren und du kannst weniger bringen. Also leeres Wasser, reinstes Wasser, was uns die Natur schenkt. Und dann kann ich messen 60.000 Ohm Widerstand und so hast du diesen Puffer. Und der Klassiker ist die Bandscheibe. Da gibt es ja 180.000 Operationen. Die Bandscheibe, 85% Wasseranteil. Wenn ich 60.000 Ohm Widerstand gebe, dann kann ich es nicht zusammendrücken. Aber wenn ich mit 1000 Ohm dahin furze, sage ich einfach, ja, dann drückt es zusammen, da läuft aber der Nervenkanal. Das ist das Geschäft. Und wie viele Leute leben davon? Und ich weiß es halt, weil es mein persönliches Schicksal war, erzähle ich immer wieder, waren die Rückenschmerzen. Und jetzt sehe ich halt mit 40 Jahren, konnte ich kaum ein paar 100 Meter laufen, weil meine Knie vom Fußball verhunackelt waren. Da hatte ich die 20 Kilo weniger, aber ich hatte das Wasser nicht drin. Das ist die Realität. Und ich höre es seit 15 Jahren von allen Leuten, was es hat. Also die Kraft des Wassers ist unvorstellbar. Und darum ist das Thema sauberes Wasser trinken und Mineralien aus Obst, Gemüse, weil die haben natürlich auch, die haben Lichtenergie drin, Biophotonen, Professor Fritz Albert etc.
Hüftoperationen, tolles Thema gewesen. Knieschmerzen, also alle Gelenke, Rücken, die Schmerzen. Hüfte, Schultern. Alles Zusammenhänge letztendlich mit diesen Ladungen, habe ich verstanden. Zeit ist auch abgelaufen, aber dieser Umzugswagen fand ich auch ganz toll, denn es ist tatsächlich so, wir haben auch gemessen, wie die Leute heutzutage Nahrungsergänzungsmittel schlucken, Bio-Nahrungsmittel kaufen, alles großartig, aber wenn man das falsche Wasser trinkt, ist es halt einfach wirklich eine Veredelung des Stuhlgangs. Leider. Sehr häufig und der größte Teil. Und die Giftstoffe bleiben drin. Es ist einfach und so. Sich vor der Selbstvergiftung zu schützen, macht der Körper eine kleine Fettschicht drum. Jetzt gehst du in die Diät und der Giftstoff ist noch drin. Der Körper merkt sich, sonst macht das nächste Mal eine doppelte Fettschicht drum. Das nennt man dann den Jojo-Effekt. In der nächsten Sendung gehen wir mal auf die Folie ein. Da, gell? Geht's wieder weiter. Noch etwas, wenn der Zuschauer wissen will, was er für ein Wasser hat, vom ohmischen Widerstand her und so weiter. Was kann er da tun? Nee, du brauchst nur den TDS. Bei uns gibt's so kostenlos, also 4,95 € verschenken wir ein TDS-Messgerät und dann siehst du, je weniger Teile drin, umso höher der Widerstand. Das ist direkt reziprok dazu. Und dann kann man das Wasser auch noch testen und so kommt man ins Gespräch. Also er kann dir ein Wasser schicken oder ein Messgerät, wie kommt er dazu? Bei uns momentan heißt es immer testen, testen, testen. Ja, ja. Genau. Und das ist ein Test, der wirklich zeigt. Also der ist nicht der Vermutung, der zeigt die Realität. Das war auch sarkastisch. Ja, ja. Super. Lassen wir das Thema. Ja, ja. Ja. Gut. Also dieser Test zeigt wirklich, was Sache ist. Hä? Der zeigt einmal, wenn wir jetzt über den Widerstand reden, über die Reinheit, war meine Aussage, mein Credo heißt, der liebe Gott schickt uns sauberes Wasser. Bitte. Warum nehmen wir es mal nicht? Und vor allem, was machen wir draus? Das ist ja unsere Serie. Wir kaufen uns teures Wasser im Laden und tragen es nach Hause und trinken es und sorgen es in Plastikflaschen. Nein. Und eines darf man nie vergessen, die Mineralwässer werden auf 16 Stoffe getestet und es gibt so viele Wässer, Mineralwässer, wo sie sich sofort einsperren werden wollen. Da habe ich auch jetzt aus dem Brandenburg, habe ich es gefunden, im Ministerium in Brandenburg, was passiert mit den Leuten, wenn ich denen zu viel Sulfat gebe. Und dann steht drin, sofort einsperren oder Versorgung schließen, maximal 500 Milligramm pro Liter. Und dann gibt's aber Wässer, die haben Millionen Unternehmen, die haben das 5-fache drin vom Grenzwert. Also das zu dieser Showtime, dass Mineralwässer am Millimeter besser sind wie Leitungswässer. Sie haben andere Themen, aber man kann es einfach nicht pauschalieren, dass das eine Lösung wäre. Überhaupt nicht. Haben wir noch nicht mal über Mikroplastik geredet? Nein, noch gar nicht. Ich kenne noch ein Heilwasser in Deutschland, das hat Uran aber drin, aber Uran wird ja nicht gemessen und muss nicht deklariert werden. Ja, da findet man wenigstens, wo er ist. Strahlend. Super. Ja, herrlich. Du bleibst da, wir machen eine weitere Sendung und Ihnen, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, ich hoffe, es hat Ihnen Spaß gemacht, dieser Schlagabtausch. Nicht das Thema selbst, aber das Thema, was wir heute gelernt haben über diese verschiedenen Ladungen, das finde ich eine Revolution, meiner Erachtens im Bereich der Naturheilkunde, in Naturmedizin. Ich denke, wir sind alle unglaublich gut beraten, wenn wir das Thema Wasser in unser Leben mit einbeziehen, dass man sich einfach mal ein bisschen schlauer macht, was Sie selbst zu Hause jetzt für ein Wasser trinken. Ich denke, das ist wirklich mal die Ausgangslage. Lassen Sie sich dazu einfach mal beraten oder informieren. Ich wünsche Ihnen dazu alles Gute. Danke fürs Zuschauen und auf Wiedersehen miteinander.